So, Leute, herzlich willkommen bei einem weiteren Projekt. Wir sind das mal bei Verdun 1914 bis 1918. Und zwar ist das Spiel nicht einfach so like Call of Duty oder so, sondern das ist jetzt ein Simulator vom Zweiten Welt, vom, Entschuldigung, tut mir leid, Ersten Weltkrieg. Ja, ich weiß, ich bin vielleicht nicht der Intelligenteste, das könnte während so Geschichtssachen noch ein, zweimal bemerkbar werden. So, ja, gut, auf jeden Fall, also, das Ganze ist ein Ersten Weltkriegs-Simulator und dementsprechend ich verreck auch ziemlich oft. Und zwar, wir spielen da nämlich den Modus Frontlinien. Und bei Frontlinien ist es halt ich lese euch das sonst einfach schnell mal vor. Im Frontlinienmodus ist es die Aufgabe der Trupps, alle feindlichen Bereiche einzunehmen. Eine Fraktion gewinnt das Spiel, wenn entweder alle Bereiche erobert wurden oder sich nach Ablauf der Zeit die Mehrzahl der Bereiche in ihrem Besitz befindet. So, genau. Wir schauen es uns doch einfach mal an. Jetzt haben wir da, wo sind denn die meisten Spieler, wo sehe ich, wie viele drin sind? 56. Ja, gehen wir gerade da rein. Come on. Hallo? Ja. Hallo. Hallo? Geht jetzt das schon? Ah, ups. Sehen wir da. Scheiße, da, so, da, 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 da steht's. Dort Spiel beitreten. So, wir werden jetzt irgendwo da auf die hure matschige, drecksneblige Scheißmap geschmissen. Und dann heisst es, so lange überleben, wie wir können. Ja, das wird nicht lang sein. So, jetzt kann ich da erstens mal. Nein, ich kann nicht auswählen. Letztes Mal konnte ich auswählen, okay. Gehen wir einfach da in dem huere Loch rein. Also, wo, wie jetzt? Aber. Wo, hä? Wo sind meine Waffen? Gehst mir das da? Gut. Oh, jetzt habe ich wenigstens eine Waffe. Easy. Oh. Ah, jetzt muss ich natürlich auch sterben, dass das war. Ay, Scheiße. Okay, gut, fangen wir an. Also. Gut, jetzt. Opa. Ich glaube, die Pünktli, das sind wir. Egal welche Farbe das es hat. Pünktli sind wir. Jawohl, der hat mich jetzt können umbringen, hat er aber nicht. Oh! Ja. Okay. Cool. Habe ich jetzt. Ja, jetzt habe ich mein Gewehr. Gut. Also, Leute, wir sind angekommen und es ist jetzt so, ich bin schon mal verrückt. Weiß nicht, ob ich das reinschneide oder nicht. Okay. Ja. Oh, das. Oh, Entschuldigung. Das ist ein Kollege gewesen. Ja, also ich habe schon mehrmals probiert, Verdun aufzunehmen und für euch ein Video zusammenschneiden davon. Allerdings ist das jedes Mal ziemlich beschissen gelaufen. Und ich schätze, es wird das mal nicht gross anders sein. Ja. Okay. Ja, ich habe es mehrmals probiert, ist mehrmals gescheitert. Ich bin die ganze Zeit verreckt und es sieht aus, als wäre es das mal genau das Gleiche. Oh! Da Fick! Wusam, wir haben erst gerade angefangen. Erst gerade, sind vielleicht 2 Minuten. Ich bin schon hässig. Ja, wie machen wir jetzt das am besten? Oh, Sniper. Ja. Seht ihr? Das ist eben so die Sache. Es geht ja nicht nur darum, dass ich mir muss einen guten Punkt finden, wo ich die Bastarde kann wegballern kann. Aber genau so muss. Wo? Was? Weiter vorrücken oder sie werden exekutiert. Fick! Eben, es geht ja nicht nur darum, dass ich da einen Ort finde, um die Bastarde gut können wegballern, sondern es geht auch darum, dass ich da einen Ort finde, wo ich von diesen Bastarden nicht wegballert werde. Ja, ein Sniper wäre jetzt nicht schlecht. Dort ist einer. Keine Ahnung, wo der jetzt hier ist, Mann. Seht ihr, wie klein die Bastarde sind? Ich muss das wahrscheinlich für euch so rauszoomen. Alter, das ist dick, bumm. Kein Hit. Du Missgeburt! Oh, du pissfressende Fuckfritte. Okay. Stürme! Jück! Au! Okay. Easy, Stürme, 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 Stürme! Boah, ey, alles am Explodieren, bre. Der rennt dort über und ist noch am Leben. Der lebt noch, weil er im Bunker war, okay. Okay. Ja! Okay, an meiner Ausrüstung hat sich nichts geändert. Ich habe immer noch das Gewehr da. Ich will dort zum abgestürzten Flugzeug. Way! Cool. I did it. Yay. Okay, ich kann alle. Ja. Alles gut. Problem. Aber ich bin weit vorgekommen. Was ein Dreck, Alter. Scheiße. Und das Ganze nochmal von vorne. Oh. Okay. Okay, dies ist ja ein Freund. Weißt du was? Ich krieche, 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 ich krieche, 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 oh yeah, krieche, krieche, oh yeah, wo sind die Gegner? Seh keine davon, keine Gegner, oh yeah, oh yeah. Oh. Okay, jetzt. Ich fick euch. Ich fick euch. Weißt du, dann siehst du mal einen sich bewegen und dann gibt es das Pünktchen auch wieder ganz ist ein Kollege. Oh. Ich glaube nicht, dass ich getroffen habe. Siehst aber ganz Scheissdreck, Mann. Aber dort vorne müsste da, dort der Gegner. Nein, das ist schon ein Kollege. What the fuck? So. Deine Mutter macht Attacke. Ja gut, das sieht zwar safe aus. Los, na ja nicht. Sieht safe aus. Safe, safe, safe. Run, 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 bitch, run! Deine Mutter! So, jetzt aber, wir sind da. Dich, du elende Pisser, Mann, du Bastard, Alter, was bist du für ein Fresse, Alter, was, die Gott, oh, guck mal, ein Pony. Müssen wir da ein bisschen aufpassen, geht's da bergauf und bergab, Alter. Jawohl, so schön da, ja. Hm. Ist vielleicht nicht die beste Position. Ja, das habe ich eben vermutet. Wenn ich will aufstehen, dann passiert mir so etwas. Darum bleibe ich liegen. Ja. Ich muss zuerst so langsam das scheiß Gewehr aufstellen. What the fuck? Mehr als die Hälfte von meinem Kopf hat's mir weggesprengt. What the fuck? Digga, ich sehe aber kein Gegenfeuer, ich hör's nur. Come on, Bro! Sein Name war Geralt von Riva. Ich nehme an, wir haben noch ein bisschen Zeit. Heißt das, wir können ficken? Ich nehme an, wir haben noch ein bisschen Zeit. Ich bin ja so froh, dass ihr wieder da seid. Als ich euch sah, kamen alle Gefühle, die ich leugnen wollte, wieder stärker denn je. Triss, ich bin noch nicht bereit, über die Vergangenheit zu reden. Natürlich. Ich sollte euch nicht drängen. Ich fühle mich nur so... Oh, ihr Mächte. Ich benehme mich wie ein pubertierendes Mädchen. Konzentrieren Ja, wir es uns ist auf die not geil, Gegenwart. alles klar, Ich okay. fürchte, ich habe euch alle enttäuscht. Vergebt mir. Es ist nicht Es ist deine nicht Schuld. eure Schuld. Nein, Ihr nein. habt uns geholfen. Ficke? Es gibt nichts zu vergeben. Ficke? Was ich empfand, als ich erfuhr, dass ihr lebt, ich wüsste nichts Vergleichbares. Ficke? Ausgenommen vielleicht, was ich empfinde, wenn ich euch ansehe. Ficke. Ah, Ich habe euch ja so vermisst. okay. Mal sehen, ob das beste Bett in Kaer Morhen uns aushalten kann. Ficke! Guck mal. Ah, genau, ich muss da auch noch. So. Dann hab ich Power. Bam! Aua! Alter! Das langt's aber! Scheiß Köter da von hinten gekommen, Mann. Oh! Wiedergeboren aus dem Blut der Alten, aus Hen Ichaer, aus einem Samenkorn. Ein Samenkorn, das nicht keimt, sondern in Flammen aufgeht. What the fuck hast du geraucht? Ich will auch. Verzeihung von Itlina. Offenbar hat er uns vor der Bestie gerettet. Ja, Mann. Sieht so aus. Genau, Ich hoffe, er ist nicht verletzt. Ich werde jemanden Nein, finden, ist nicht der ihn verletzt, versorgt. liegt dort am Er sollte nicht Boden allein rum, bleiben. Wir quartieren uns im Gasthaus ein. Wartet, Nicht etwas. Fragt ihn auch nach der Bestie. mach ich. Wolltet ihr mich noch etwas fragen? Ja, voll. Wieso siehst du so scheiße aus? Es geht weiter. Haha, du bist fett. Oh, ich auch. Und weil das jetzt ein bisschen langwierig wird so und ich euch da eigentlich nur noch kurz etwas anderes an zeigen, mache ich jetzt da mal das Spiel verlassen. Okay. Und einfach, weil wir es können, schauen wir noch schnell da rein, oder? Erste Mission. Habe ich keine Facecam mehr, oder seht ihr mich trotzdem noch? Weil mir zeigt sie nicht mehr an. I don't fucking know. Oh dear, that is well outside the landing zone. Okay. You there, explorer? Ja, ich, hallo. You're alive, yes? Ja. Please move your head if you've retained cognitive faculties. Cool. That was rhetorical. One. Your squad mates did not survive. Cool. You'd best arm yourself. Ja, bin ich aber Search schnell for a an der weapon. Waffe angekommen. Gut. Wasting no Das time, sind I da meine see. Gegner. Ich schiesse einfach Now mal, ohne let's zu turn to wissen, your auf was. injuries, Aber child. okay. There's a medkit nearby. Aha, Medkit nearby. So. Aha. Gut. So, da. Oh, Loot! Loot, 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 Loot. Ja, die sollen da mal rauskommen. Ja, gut, mein Aim ist nicht das Beste. So, da so. Gucken mal. Damn. Oh. Plunder, Plunder. Aha. Interessant. Und was ist Sinn und Zweck von dem Spiel? Für was bin ich da? Was mache ich da? Was soll ich machen? Warum bin ich eine Frau? Warum kann ich da nichts auswählen? Was... Ich, muss ich das alles noch nicht checken? I don't know. I don't fucking know where to go. Okay, der, wenigstens einen gemütlichen Ort zum Sterben gefunden. Patience really is quite useful. Ah. Yeah. Cool. Ich check das nicht, aber es ist cool. So. Okay. Loot! Loot, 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 loot. The storm is passing. You must always keep warm. Go locate a hearth. Storms extinguish all fires. You must take the time to relight one. Mhm. Feuer entzünden, genau, okay. Gut. Und dann? Da. I can use the scrap you've just collected to upgrade your weapons. Enable you keep your crafting module. You're welcome. Ah, Schrott verwendet zum Waffenupgraden. Caches marked on your map. If you are low on scrap, food or ammunition, seek them out. Ja, okay. Ah. Ah. Cool. Keeper crafting initiated. Crafting takes time. The more complex the item, the longer it takes. Mhm. Okay, also das mit den 20 Sekunden heißt, wie lange das es braucht, um sie herzustellen. Interessant. Ich habe jetzt nicht ganz mitbekommen. Ich glaube, je stärker das ist, desto länger, oder? Okay. Ist das mit dem Upgrade gegangen? Okay. Aha. Hä? I don't get it. Okay, egal. So, weiter geht's. In die Richtung. Ich checke nicht, folge dem Punkt, mache einfach, keine Ahnung. So, hat's da wieder etwas zum Wegballern. Hola! ¿Cómo está? Está bien. Hola, señores y señoritas. ¿Cómo está? Ich bin hier, aber... Fragments grow from the scourge infection. They're a great source of data on the plague. Okay. You must defend your keeper while it works. Your shield ability will be most useful here. Hostile organics approaching your location. Now would be a good time to use your shield. Damn. Okay. Damn. Also, die Schrotflinte gehen gut rein. So, wo hat's noch mehr? Dort oben. Oh, Fickschnitzel. Komm da hier und land ich ficke, ja Mann. Oh, Moment. Ah, ich hab keine Muni mehr. Moment. So. Ja, warte bitte kurz. Danke. Lieb von dir. So. Very good. This area's produced enough data. Time to bring it home. The evac site is now marked on your map. Landungsschiff im Anflug, so, okay. Ja, gut. On a typical expedition, gathering data is your primary objective. Erreiche den markierten Ort. Protect it. Take it if you must. I reward those who bring The most hated, actually. Okay, ich kann irgendwas sagen. Hier ein Landungsschiff. Das ist ja fett geil. Ich habe eine fliegende Pyramide. Hui. Ja, eh. Safe, Dreck. Yeehaw! Nicht so nachladen und so. Dumm, aber ich denke, ich habe den gesehen. So, ganz gediegen. Und, Unseal the dropship doors to enter. You will almost certainly survive this pass. Ah! Hallo? Jemand zu Hause? 5, Nein? 4, 3, 2, 1. Und dann? Oh. Okay, ah, jetzt, okay, ich begreife. Also, Sinn und Zweck ja, top. Sinn und Zweck davon ist, einfach die Scheiße zu extrahieren. Und dann ist gut. Hier. Neue Erkunder freischalten. Cool. Ansprüche. Ja, ja. Ah, hoppla. Moment, das. So. Tara and Holden are very gifted. Okay. Let's see how well suited they are for these expeditions. Wir haben da Sturmgewehr, ja. Langstrecker, so. Okay. Ja gut, dann würde ich sagen, wir gehen mal mit dem Dude. Skins gibt's auch noch. Okay, Shop, was haben wir im Shop? Was gibt's da? Oh, cool. Nice, Scheiß. Ein Bogen, nice. Ah, und da ist noch Währung, ja. Okay. Ah, mir ist gerade die Ton abgehackt, ich denke, das bricht ab oder so. Die drei habe ich, ja. Cool. Was ist denn das denn da? Spezialwaffe Maverick Helibot. Oh, geile Scheiß. Erkunder. Okay, der will ich noch. Chips. Das sind wohl die. Ja, das sind die, die man mit Echtgeld kaufen kann. Okay. Mal herausfinden, ob man die auch im Spiel irgendwo kann freischalten oder so. Boni. XP, okay. Easy. Ja, läuft. Da kann ich noch 2 Leute einladen, sehr gut. Tipptopp. Hoppla. In dem Fall würde ich sagen, haben wir da auch noch ein Spiel, wo wir dann mit Kahn können spielen so. Und uns das Ganze doch noch ein bisschen anschauen, weil es sieht gar nicht mal so beschissen aus. Also Leute, in dem Fall würde ich jetzt sagen, wir haben heute 3 Spiele irgendwie ein bisschen angezockt so, und ich habe bei allen 3 Spielen irgendwie so ein bisschen abgehackt und so und ja, jawohl, so, gut. Hey, da bin ich wieder. Cool, ich sehe mich wieder. So, ja eben, ich habe bei allen Spielen irgendwie ein bisschen abgehackt und so und ja, mache euch einen Zusammenschnitt draus. Tönt doch gut, oder? Mal schauen, was, wie, wo, warum und so, was man daraus kann brauchen. Da würde ich sagen, ich gönne mir noch ein bisschen Dauntless. Und Leute, für euch wäre es das jetzt gewesen so. In dem Fall, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr könnt da mit was auch immer, wie ihr den Scheiß da auch immer wollt nennen, dass ihr damit irgendetwas könnt anfangen, dass ihr ein bisschen Freude daran habt. Bis zum nächsten Mal. Peace!